Awwer die un schee, das wird jetzt zu satisfactory. Ich hab jetzt schun länger nix mehr hören vun mir lassen. Mer hat gemerkt, so die letzten paar Wochen, irgendwie hab ich einfach für gar nix mehr Zeit gefunden. Die ganze Zeit bloß nur daheim arbeiten, bla. Und so hin und her und so, da drüben is das. Ich hab jetzt so den Weltraumlift wieder aufgebaut, sieht mer da hinten. Ich hab komischerweise 20 Minuten eigentlich schun gelabert, awwer scheiß drauf. Eins, zwei, drei, vier. Gut. Jetzt alle wieder an. Jo. Ballert's wieder das raus. Hier ballert's wieder Rotoren raus, hab ich das Gefühl. Ja? Jo. Na ja. Grad noch net so. Lieferung, die kommt jetzt dann erst, okay. Okay, ja, da kann mer nur so viel schrauben. Was soll ich wieder so viel schrauben schun kommen können, wenn mer noch net mehr das andere Zeug da haben. Awwer egal. Gehen mer mal zurück. Wieder volles Leben kriegen. Tschüssi. Tschüssi, tschüssi. Ich hoff, dass das gelangt, dass mer so viel intelligente Beschichtung machen können. Ja, das, was mer haben, das reicht ja leider noch net. Mir haben bloß 30 ungefähr. Am Weltraumlift sagt's jetzt auch, oder was? Interessant. Interessant. Ja, der Weltraumlift, der steht im Moment nur so sporadisch da. Der is auf keiner Plattform und gar nix. Is da. Also Fuß vom Weltraumlift. Okay. Was hat jetzt? Ja, brauchen wir dann 30, 30 haben wir jetzt. Was, wir brauchen nur 17. Das dauert jetzt, bis die kommen. Wenn wir jetzt schon so lang gebraucht haben. Da is uns ja leider letztes Mal der Strom ausgegangen hinten. Und ich hab jetzt aa ewig nimmer gespeichert gehabt. Und das stackt sich halt da überall bis zum Geht-nimmer. Müssen wir sowieso mal so Platten nehmen wieder. Weil das wird zu viel ankommen. Kann ich mal neue aussehen. Schauen wir mal. Okay, da läuft das alles. Ich bin mal gespannt, ob wir die Schrauben mal so einigermaßen haben. Ah ja, stimmt. Durch das, dass so der Strom einmal aus war, stackt sich das ja alles bis zum Geht-nimmer. Stimmt, ja. Das stackt ja alles bis zum Geht-nimmer. Das is noch nicht mehr angeschlossen, das is das Allerschlimme. Es sind bloß zwei angeschlossen. Und glaub ich auch. Wird die ganze Zeit schon weiterhin produziert. Aber ich muss sagen, es sind nicht so viel, wie ich gedacht hätt. Nee, Strom braucht man sicher irgendwann noch. Aber ich denk, dass es schlimmer war. Ich wirklich denk, dass es so schlimmer is. Dass mer halt hoffen, dass die scheiß Rotoren wieder kommen. Ich möcht's eigentlich nicht selber machen. Jo. Was soll ich machen? Kann man diesmal jetzt so schnell machen? Oder mit der MK1. Ja. Macht man ja de MK2 her. Mindestens en Teil. Schau das an, wie langsam der da vira fahrt. Oh, jetzt kommen se aber daher. Kommen jetzt grad richtig daher. Gut. Machen wir ungefähr mal ab da. Kommen jetzt aber richtig viel daher, ey. So. So. Gut. Jetzt hoffen wir, dass die mal langsam daherkommen. Da brauchen wir eigentlich bloß noch 17 von denen. Aber die müssten jetzt dann eigentlich mal dahergurken. Dann müssen wir hoffen, dass wir da net mehr so Zeug brauchen. Ich hab so kein Ding, dass man für die, also irgendwas für die braucht. Aber die braucht eine Platten und zwei Rotoren, Alter. Ja, und das ist schon wieder ein Ding. Und da einfach 100 Platten drin haben und da einfach 100 wahrscheinlich auf Förderbandel noch liegen. Bis daher. Was? Ah, ich hab nicht genug. Dann muss das so rein. Und jetzt, dass sie das jetzt einfach auf zwei Nummer aufteilen. Das teilt sich insgesamt auf vier auf, also kriegt jetzt jeder einen. Das ist eher das Hauptproblem grad. Also müssen zwei mal vier, müssen acht kommen, dass alle vier laufen. Kann der laufen? Wenn nur ein Code. Hä? Die brauchen zwei. Ah, die brauchen zwei pro Minute. Ah, die brauchen eine Platten und eine. Alter. Hab ich das noch nicht gesehen. Dann braucht man bloß 17 Rotoren. Ja, nice. Müsste man eigentlich gleich haben. Und noch der Kletterding. Sehr interessant. Ja, wir nehmen jetzt mal so ein paar so Dinger da raus. Nehmen wir mal raus. Läuft das Ding noch mal weiter? Die mega stören einfach so. Dass das nicht läuft. Das. Noch nicht. Ein bisschen fester geht da. So. Schauen wir mal. Kannst du auf Autosaven? Nicht. Na ja, nicht, lass es. So. Wie viel braucht man noch? 12 braucht man noch, dann haben wir's wieder. Das dauert jetzt noch a bissel. Ja, die haben eh keinen Strom mehr. Willst mich verarschen, oder? Genau jetzt geht der Strom da aus, oder was? Ich hab mir schon, wir brauchen bloß die oane Stufen. Gott, ey. Das wär Masse Holz. 38, 31, 26. Immer noch, von denen hat nix mehr. Stinkt. Das is das, was ich halt am Biomasse a bissel doof find, weil ich's net so komplett automatisieren kann. Ich kann's automatisieren, dass ich's herstell und so. Aber ich kann's jetzt aa net automatisiert da einfahren lassen. Das is so, was mich jetzt stört. Einfach insgesamt an dem. Deswegen is es a bissel nervig. Insofern haben wir jetzt gleich. So. Deswegen mehr unbedingt zur nächsten Stufe an Ding kommen. Eins, zwei, drei. Hey, das is MK1. Das is MK1 und denk schon, dass das so langsam wird. Ja, so sollt man's eigentlich haben. Fünf noch. Fünf noch. Net so. Ich glaub, wir haben noch 50 drinnen. Wir haben die anscheinend schon. Und los geht's. Neue Montageprojekte. Bauplattform. Schauen wir, ob wir jetzt wieder intelligente Beschichtung brauchen. Ah ja, das is natürlich nice. Muss man das einfach weiterlaufen. Ui, was is denn das jetzt? Vielseitiger Rahmen. Automatische Verkabelung. Schicke dem Weltraumdrohnen die Phasen. Alter. Die haben schon wieder irgendwas Neues rein, was ich nicht mal mitgekriegt hab. Uiuiuiui. Ich bin noch nicht mal bei der Rhetorik bin. Das is das Allerschlimme. Aber jetzt können wir endlich schauen wegen Kohle und so. Das wissen wir doch schon. Stufe 3. Kohleenergie, Fahrzeugtransport, Schlepper, LKW-Station, okay. Stahlproduktion. Ah. Gießerei. Ich muss zwei, das sind so Legierungsbarren. Also Kohle und Ding dann. Pipeline. Flüssigkeitsspeicher. Ah, wir müssen wahrscheinlich Wasser. Wasserextraktor, ja. Kohlegenerator, da müssen wir wahrscheinlich Wasser jetzt wieder einfüllen. Ja. Na. Jetzt haben wir sogar alles dabei. Das is das Allerschlimme. Und los geht der Geiz. Milestone reached. Coal is an improved alternative power source to biomass and can be fully automated if provided water with the new pipeline buildings and power throughout the initial setup. Coal has been added to the resource scanner. So, Pipeline, Pipeline-Kreuzung. Note: ensure the close proximity of water to the coal production line. Note: pumps will aid in vertical transport of fluids through pipes. Note: throughput and volume indicators are added to each pipe section automatically. Braucht ma 10 Rotoren dafür. Okay. Wasserextraktor braucht ma 10. Ah, da erklärt sich's. Dafür braucht ma das Kupferblech. Okay. Dafür braucht ma das Kupferblech. Ja, ich dacht, mir suchen jetzt erstmal Kohle. Wo Kohle is. Ja, danach richtet sich das wahrscheinlich dann. 100, 500, 1000. Also erstmal die Kohle besichtigen. Schauen, wo Wasser is. Ich glaub, so viel Wasserquellen haben wir eigentlich gar nicht, oder? Also bei uns dort in der Umgebung is jetzt eigentlich nicht wirklich viel Wasser in der Naht. Wahrscheinlich da oben. Hä? War das die da? Ah. Feuerviech. Feuerviech. Ah, ich glaub, ich weiß schon. Ah, das is der. Ah, okay. Okeli dokeli. Okay, okay, okay. Haben wir überhaupt noch? Fast nix dabei. Fast nix dabei. Wo is er denn überhaupt? So. Den haben wir schon mal. So, mal schauen, wo is unser. Ah, da, okay. Eigentlich gar nicht so weit weg davon. Dann müssen wir die Kohle da wegballern. Fundamente. Dann aus irgendeinem Grund aa nimmer rin. 285. Jetzt langt's net. Weil ich zu wenig Ding dabei hab. Das is eh wieder klar. Das is auch nicht okay. Was is denn da nicht mit? Ja, da kommen wir nicht rauf. Oh shit, oh shit, oh shit, Schnee, ich hab nix weg hier. Was is das? Die andere Frage is, wir kommen nicht nach Wasser so, oder? Nee. Muss man mal schauen, wo wir Wasser herkriegen. Wasser. Bringen mir Wasser her. Ja, da muss ich mal schauen. Und ich mach jetzt einmal ein bissel kürzere Folge heut, dass ich ein bissel nachkomm. Ja, wenn's euch soweit gefallen hat, lasst ein Abo da, lasst ein Like da. Wir sehen uns dann nächste Woche am Freitag bei Satisfactory oder wir sehen uns am Montag bei was anderem. Oder schaut euch irgendwas von der Ding an Stream an. Also, auf Wiedersehen.